Muy buenos días a todos. Einen wunderschönen guten Morgen euch allen. ¿Están despiertos? Seid ihr wach? Wow. Voy a quitar un poco de mi nerviosismo y voy a saludar a las personas que nos visitan por primera vez. Um ein bisschen meine Nervosität abzulegen, möchte ich gern die Personen begrüßen, die uns zum ersten Mal hier besuchen. Preséntate. Stellt euch bitte vor. Herzlich willkommen. Herzlich willkommen. Bienvenida. Bienvenida. ¿Alguien más que nos visite? Ya. Bienvenida. Herzlich willkommen. Ah, bienvenida. Bueno, todos conocidos, les damos la bienvenida. Und allen anderen auch herzlich willkommen. Wow. Realmente es un privilegio y una responsabilidad estar aquí delante de todos ustedes. Also es ist wirklich ein Privileg und auch eine Verantwortung, vor euch stehen zu dürfen. Un privilegio porque soy hija de Dios y puedo llevar su palabra. Ein Privileg, weil ich Kind Gottes bin und sein Wort verkünden darf. Y una responsabilidad Und eine Verantwortung, porque después de lo que yo diga, lo que van a mirar son mis acciones y no lo que he dicho esta mañana. ja, weil danach, was ihr sehen werdet, sind meine Aktionen und nicht das, was ich heute Morgen gesagt habe. Y eso es lo que estamos llamados todos a hacer, Und dazu sind wir alle berufen zu tun, hacedores de la palabra. dass wir Täter des Wortes werden. Antes de iniciar y antes de orar, quisiera comentarles que el día domingo, el último domingo del año, Ne, bevor ich anfange, möchte ich einen Kommentar abgeben. Der letzte Sonntag des Jahres, nosotros nos reunimos en la última habitación y hacemos oración antes de que empiece el culto. ne, bevor der Gottesdienst anfängt, versammeln wir uns immer ganz hinten in der Gemeinde und beten gemeinsam. Y ese domingo el Señor me llevó a la palabra de Santiago 1:22. Und an dem Sonntag hat mich der Herr zum Wort gebracht, einen Vers gegeben, das war Jakobus 1,22. Wow. Y cuando lo leí, Und als ich es dann gelesen habe, lo comenté con las hermanas con las que nos reunimos. habe ich es halt den Schwestern gesagt, mit der wir da hinten beten, Pero se quedó ahí, ¿no? und ist halt dort geblieben. Pero la palabra estaba ahí latente en mi corazón. Ja, aber das Wort war halt in meinem Herzen. Especialmente la primera parte donde que dice, sed hacedores. Ne, speziell der erste Teil, wo wir Täter sein sollen. Vino, predicó Tomás esa vez, Ja, an dem Sonntag hat Thomas gepredigt. y terminado el culto, viene el pastor hacia mí. Ja, und als der Gottesdienst dann vorbei war, kam der Pastor zu mir. Y simplemente me enseña su tablet y me dice, el 17 de enero predicas tú. Ja, und hat mir sein Tablet gezeigt und gesagt, am 17. Januar predigst du. Wow, me quedé asombrada, Ne, ich war erstaunt, pero ahí entendí lo que la palabra decía. ja, aber dort habe ich verstanden, was das Wort bedeutet. Empieza a ser hacedora de la palabra. Ne, wir sollen nach dem Wort handeln. Porque después de eso, ahí dice, leemos, antes de empezar, perdón, desearía orar Ne, bevor wir anfangen, möchte ich gern beten, para que todos nuestros pensamientos, todo lo que esté en nuestro, lo sometamos a la obediencia de Dios. ne, damit wir all unsere Gedanken halt unter den Gehorsam Gottes stellen.
todos nuestros miedos, todas nuestras dudas, todas nuestras preocupaciones, all unsere Angst, Zweifel und ja, vengamos ante el trono de la gracia y se lo entreguemos a Él. dass wir vor den Gnadenthron kommen und es ihm abgeben. Oh bendito Dios, te damos gracias en este día Ja, himmlischer Vater, wir danken dir für diesen Tag, por la disposición que has puesto en nuestros corazones de acercarnos a tu santo templo. für die Bereitschaft, die wir in unseren Herzen haben, dass wir uns in deinem Tempel versammeln können. Nos has dado el privilegio de poderte alabar y adorar Du hast uns das Privileg gegeben, dass wir dich anbeten und loben dürfen. y hemos podido sentir tu presencia. Und wir durften deine Gegenwart spüren. Lo mismo te pedimos en este instante, bendito Dios, Und auch in diesem Moment bitten wir dich, que tú quites todo lo que estorbe, dass du all das entfernst, was stört, que yo pueda recibir tu palabra, dass wir dein Wort empfangen können. que sea libre de toda atadura Ja, dass die frei ist von allen möglichen Ketten y que sea libre realmente en ti. und dass dein Wort frei ist in dir. Haz que realmente tomemos esta palabra Dass wir dieses Wort nehmen y en primera persona la empiece a poner en práctica. und dass wir auch danach handeln. Amén. Amen. ¿Me regalas agua? Ahora entiendo por qué piden agua, porque se te seca la boca. Jetzt verstehe ich, wieso die Wasser verlangen, weil der Mund wird ganz schnell trocken. Wow. Bueno, hacedores de la palabra. Also Täter des Wortes oder nach dem Estamos Wort handeln. llamados a ser todos. Ja, und dazu sind wir alle berufen. Quien más, quien menos, pero estamos llamados a ser todos. Einige mehr, einige weniger, aber wir sind dazu berufen. La palabra dice, Das- pero, leo el versículo ya. Pero sed hacedores de la palabra y no tan solo oidores, engañando a vosotros mismos. Ja, also das steht in Jakobus 1,22, hört euch diese Botschaft nicht nur an, sondern handelt auch danach, andernfalls betrügt ihr euch selbst. Es un llamado a accionar nuestra fe, Es ist ein Ruf, dass wir unseren Glauben in die Tat umsetzen, porque es necesario escuchar, weil es ist wichtig, dass wir zuhören, escudriñar, dass wir auch ja, das Wort erforschen meditar, estudiar la palabra. und dass wir das Wort auch drüber nachdenken und auch studieren. Pero recordemos que el conocimiento sin acción no equivale a nada. Ja, aber dass wir halt wissen, dass das Wissen ohne Handeln halt zu nichts Nütze ist. Un ejemplo, Ein Beispiel, aquí tenemos a Daniel, ja, hier stehe ich, él es médico ich bin Arzt, y él ha estudiado, no sé cuántos años has estudiado, ja, algunos, Ne? habe ein paar Jahre studiert, tiene su título ja, habe meinen Titel y dice que es médico. und ich bin Arzt. Pero ustedes se encuentran y lo encuentran trabajando en un restaurante. Aber was wäre, wenn ich in einem Restaurant arbeiten würde Y ahí es camarero. und da wäre ich Kellner? Y cuando ustedes le preguntan, ¿y Daniel qué eres? ¿Qué haces? Und wenn man mich dann fragt, was machst du? Y él dice, soy médico. Ich bin Arzt. ¿Ustedes le van a creer? Glaubt ihr ihn? Porque no está ejerciendo lo que él está diciendo. Weil ich würde dann nicht das tun, was ich sage. Él puede ser médico, Ich könnte Arzt sein, pero si no ejerce lo que estudió y pone por obra, aber wenn man das nicht in die Tat umsetzt, was man gelernt hat, simplemente se queda en un doctor o en un médico solo en conocimiento. ist man dann einfach nur Arzt, weil man es studiert hat. Otro ejemplo, Weiteres Beispiel. yo estudié 14 años en mi país, Ich habe 14 Jahre in meinem Land studiert. trabajé 3 años Ich habe 3 Jahre gearbeitet y estudié para ser secretaria ejecutiva. und ich habe gelernt, um eine Art von Generalsekretärin Tengo zu el sein. título en casa, Ich habe den Titel zu Hause, pero no ejerzo la profesión. aber ich übe diesen Beruf nicht aus. No puedo decir soy secretaria. Ich kann nicht sagen, dass ich Sekretärin bin. Estudié, Ich habe es gelernt, pero ahora todo el conocimiento se ha ido aber jetzt ist alles, was ich gelernt habe, ist futsch gegangen. porque no lo estoy practicando. Ya son más de 20 años y tantos. Weil ich es nicht mehr praktiziere und das ist schon über 20 Jahre her. Estamos entendiendo, Verstehen wir das? la palabra es lo mismo.
Das Wort ist genauso. Dice, aquí este versículo dice que debemos ser hacedores y oidores de la palabra conjuntamente. Ja, also hier steht in dem Vers, dass wir uns das Wort anhören sollen und auch danach handeln, also beides zusammen. Porque dice que nos engañamos y solo asistimos a este lugar, Weil sonst betrügen wir uns selbst, wenn wir einfach hier nur an diesem Ort teilnehmen. tomamos un tiempo quizás para un estudio bíblico, Und vielleicht nehmen wir auch Zeit für Bibelstunde, pero en la práctica no estoy demostrando nada de lo que estoy aprendiendo. aber in der Praxis zeige ich halt nicht das, was ich am Lernen bin. Y cuando Santiago escribió esta carta, Und als Jakobus diesen Brief geschrieben hat, Jesús ya había ascendido a los cielos Jesus war schon wieder zurück in den Himmel. y él está diciendo, es latente que se vuelvan hacedores de lo que vieron en Jesucristo. Ja, und er hat gesagt, es ist wichtig, dass wir das tun, was wir in Jesus Christus gesehen haben. Es necesario estudiar la palabra. Es ist wichtig, das Wort zu studieren. Y lo podemos leer en algunos versículos. Und das können wir in vielen Versen lesen. Vamos a leer 3 de ellos. Wir lesen 3 davon. Una es Santiago 1:21b. Der eine ist Jakobus 1,21, der zweite Teil. Dice, recibid con mansedumbre la palabra implantada, la cual puede salvar nuestras almas. Und geht bereitwillig auf die Botschaft ein, die euch ins Herz gepflanzt wurde und die Kraft hat, euch zu retten. La palabra nos puede salvar. Das Wort kann uns retten. En Salmos 32:8 Psalm 32, Vers 8. dice, te haré entender y te enseñaré el camino en que debes andar. Sobre ti fijaré mis ojos. Ich will dich lehren und dir den Weg zeigen, den du gehen sollst. Ich berate dich, nie verliere ich dich aus den Augen. En Colosenses 3:16 Und in Kolosser 3, Vers 16 dice, la palabra de Cristo more en abundancia en vosotros, enseñándoos y exhortándoos unos a otros en toda sabiduría, cantando con gracia en vuestros corazones al Señor con salmos e himnos. Lasst die Botschaft von Christus bei euch ihren ganzen Reichtum entfalten. Unterrichtet einander in der Lehre Christi und zeigt einander den rechten Weg. Tut es mit der ganzen Weisheit, die Gott euch gegeben hat. Singt Psalmen, Lobgesänge und von Gottes Geist eingegebene Lieder. Singt sie dankbar und aus tiefstem Herzen zur Ehre Gottes. Estos y muchos versículos hablan sobre la importancia de escudriñar y guardar la palabra. Diese und viele andere Verse mehr zeigen die Wichtigkeit, das Wort Gottes zu erforschen und auch beizubehalten. Y todos lo estamos cumpliendo. Und wir alle erfüllen es. Pero si solo se basara en eso, Aber wenn es nur darauf basiert, estamos siendo engañados a nosotros mismos. dann betrügen wir uns selbst. Porque el Señor en este momento nos está llamando a un nivel superior. Weil der Herr in diesem Moment möchte, dass wir ein Level höher gehen. Dice que nos debemos volver hacedores. Dass wir halt nach dem Wort handeln sollen. Hacedores viene de la palabra hacer. Ja, also dieses Handeln, das Wort handeln, oder es gibt andere Übersetzungen, die sagen Täter des Wortes, also man tut etwas, Es un verbo. ist ein Verb. Bueno, todos hemos estudiado y sabemos lo que es un verbo, ¿no? Ja, wir alle waren in der Schule und wissen, was ein Verb ist. El significado viene de la palabra hacer, que significa ejecutar, Ja, dieses Wort handeln bedeutet auch, ja, dass man etwas ausführt. poner por obra una acción o un trabajo. Ja, und eine Aktion durchführen oder etwas, eine Arbeit vollführen. Convocar, obrar, actuar. Ne, einberufen, handeln, arbeiten. En pocas palabras significa acción, movimiento. Also in anderen Worten, es bedeutet Aktion, es bedeutet Bewegung. Todos estamos clamando o deseando un avivamiento, un despertar de la iglesia. Ne, wir alle beten und flehen nach einer Erweckung, nach einem Aufwachen in der Gemeinde. ¿Estamos deseando de verdad un avivamiento? Wünschen wir uns wirklich eine Erweckung in der Gemeinde?
Avivamiento significa que nos tenemos que levantar y accionar nuestra fe. Diese Erweckung bedeutet, dass wir aufstehen müssen und unseren Glauben in die Tat umzusetzen. Podemos en la historia de la Biblia leer lo que realmente era un avivamiento. Pardon, otra vez? En la historia de la Biblia podemos ver lo que era un avivamiento. Also in der Geschichte der Bibel können wir sehen, was wirklich eine Erweckung war. No era una cosa fácil. Es war keine einfache Sache. Tenía que pagar un precio. Man musste einen Preis bezahlen. Levantarse Man musste aufstehen y empezar a actuar a pesar de todo lo que te venga alrededor. und man musste handeln, egal wie die Umstände um uns herum waren. Podemos tomar el ejemplo de Moisés. Wir können zum Beispiel das Beispiel von Moses sehen. Él decidió hacerse un hacedor de la palabra. Er hat sich dazu entschieden, das Wort in die Tat umzusetzen. Él se tuvo que enfrentar al faraón Er musste sich dem Pharao stellen y hacer pasar 10 plagas para liberar a su pueblo. und er musste 10 Plagen, mussten passieren, und damit er sein Volk da rausholen konnte. Pero él sabía que caminaba con el Señor. Aber er wusste, dass er mit dem Herrn wandelt. Podemos tomar por ejemplo a Elías. Wir können auch als Beispiel Elias nehmen. Él dejó todo Er hat alles sein gelassen, por seguir y agradar a Dios. um Gott zu gefallen und ihm zu folgen. Y nosotros caminamos muchas veces solo pensando en agradar a los demás. Und oft wandeln wir und versuchen irgendwie unseren Nächsten zu gefallen. Y nos olvidamos que lo importante es agradar a Dios. Und wir vergessen, dass das Wichtigste ist, Gott zu gefallen. Daniel, Daniel auch. él decidió mantenerse firme Er wollte halt standhaft bleiben, a pesar de muchos estatutos que se levantaron para probar su fe. ne, obwohl es viele Gesetze aufkamen, um seinen Glauben in die Probe zu stellen. ¿Qué podemos decir de los 3 de Babilonia? Was können wir denn sagen von den 3 aus Babylonien? Que decidieron que es preferible morir quemados Also sie haben sich dazu entschieden, besser verbrannt zu werden und daran zu sterben, a fallarle al único Dios. als dem einzigen Gott zu verfehlen. La lista continuaría Und die Liste, die ist lang. y nos estamos dando cuenta que en estos momentos en Und- el que está atravesando toda la humanidad, Und wir bemerken, dass in diesen Momenten, was die Menschheit gerade erlebt, ya no basta ser solo oidores de la palabra. es reicht nicht mehr, einfach nur Zuhörer des Wortes zu sein. Es hora de abrir nuestros ojos, Es ist Zeit, dass wir unsere Augen öffnen, tomar la decisión de levantarse das heißt, die Entscheidung zu treffen, aufzustehen y de elegir yo empiezo la obra. und zu sagen, ich fange das an. Sin importar que mi hermano, mi hijo, mi esposo, mi madre Egal ob mein Bruder, meine Kinder, mein Ehemann, Ehefrau oder Mutter oder Vater impidan eso. das verhindern. La decisión es personal Die Entscheidung ist persönlich y eso estamos llamados todos. und dazu sind wir alle berufen. Y si todos nos levantamos y tomamos esa decisión, Und wenn wir alle aufstehen würden und diese Entscheidung treffen würden, realmente vamos a conseguir ese avivamiento y ese despertar que tanto está necesitando la humanidad. und da werden wir wirklich diese Erweckung sehen und dieses Aufwachen, was die Menschheit wirklich braucht. Porque debemos ejecutar nuestra obediencia de forma completa. Weil wir müssen unseren Gehorsam vollständig zeigen. Oír y hacer. Zuhören und in die Tat umsetzen. Podemos leer en Lucas 11:28, Wir können lesen in Lukas 11, 28, donde dice, Jesús respondió, pero aún más bendito es todo el que escucha la palabra de Dios y la pone en práctica. Darauf erwiderte Jesus, ja, aber noch glücklicher sind die Menschen, die Gottes Botschaft hören und danach leben. En Juan 13, 14, 15, In Johannes 13, 14 bis 15, si leemos antes es donde que Jesús lava los pies a sus discípulos. das ist der Kapitel, wo Jesus die Füße seiner Jünger wäscht. Y en el 14:15 dice, pues si yo, el Señor y el Maestro, he lavado vuestros pies,
vosotros también debéis lavaros los pies los unos a los otros, porque ejemplo os he dado para que como yo os he hecho, vosotros también hagáis. Wenn nun ich, der Herr und der Meister, euch die Füße gewaschen habe, sollt auch ihr einander die Füße waschen. Ich habe euch ein Beispiel gegeben, damit auch ihr so handelt, wie ich an euch gehandelt habe. Tenemos de ejemplo a Jesús. Also wir haben als Beispiel Jesus. Y eso estamos llamados a ser sus seguidores. Und dazu sind wir berufen, dass wir seine Jünger werden, seine Nachfolger. Antes cantamos la canción, he decidido seguir a Dios, ¿eh? Ja, wir haben vorhin das Lied gesungen, ich habe mich entschieden, Gott zu folgen. Pero muchas veces solo nos limitamos a cantar. Aber oft ist wir beschränken uns nur darauf zu singen. O de repetir palabras que escuchamos. Oder einfach Worte zu wiederholen, die wir gehört haben. Y nos da vaguería, pereza o comodidad no ejecutarlas. Ne, oder wir sind zu faul oder es ist einfach zu bequem, diese Worte nicht in die Tat umzusetzen. En Juan 13:17 In Johannes 13, Vers 17 también dice, si sabéis estas cosas, bienaventurados seréis si las hiciereis. ne, da sagt auch Jesus, ihr wisst das jetzt alles. Glücklich seid ihr zu nennen, wenn ihr auch danach handelt. Es necesario acompañar a nuestras palabras con acciones. Es ist wichtig, dass nach unseren Worten auch Taten folgen. Es necesario. Es ist wichtig. En cada uno de nosotros debe haber la disposición de preguntarle al Señor, En ¿qué quieres que yo haga? In jedem Einzelnen von uns muss die Bereitschaft sein, den Herrn zu fragen, was möchtest du, was ich tue? ¿Qué quieres que haga yo en este año? Was möchtest du, was ich dieses Jahr tue? Esto implica a mí como persona. Das bedeutet ich als Person. Y si esa pregunta también se lo hace Daniel, Und wenn diese Frage sich auch die Maggie stellen würde, se hace Odileia, oder Ogilea stellen würde, se hace Julia, oder Julia, cada uno vale a empezar ese despertar y ese avivar. und da fängt jeder Einzelne an, diese Erweckung in ihn aufzublühen. Porque vamos a empezar a tomar conciencia de que cada uno debe aportar con algo. Ne, weil jeder sich bewusst wird, dass jeder Einzelne etwas beitragen muss. Porque cada uno estamos llamados a hacer algo. Weil jeder Einzelne von uns ist dazu berufen, etwas zu tun. Pablo lo hizo después de haber tenido ese encuentro sobrenatural en Damasco. Ne, Paulus hat das gemacht nach dieser übernatürlichen Begegnung in Damaskus. Él pregunta enseguidita en Hechos 9:6. Ne, in Apostelgeschichte 9, Vers 6, da fragt er sofort. Él, temblando y temeroso, dijo, Señor, ¿qué quieres que yo haga? Y el Señor le dijo, levántate y entra en la ciudad y se te dirá lo que debes hacer. Ja, und er sprach mit Zittern und Zagen, Herr, was willst du, dass ich tun soll? Der Herr sprach zu ihm, stehe auf und geh in die Stadt. Da wird dir sagen, was du tun sollst. Y si seguimos leyendo, les invito a que lean Hechos 9, todo el capítulo. Ne, ich lade euch ein, dann zu Hause den ganzen Kapitel zu lesen. ¿Ne? Y vemos que él obedeció. Ja, und da sehen wir, dass er war gehorsam. Él se quedó ciego en ese momento del encuentro con Jesús. In diesem Moment war er blind, als er diese Begegnung mit Jesus hatte. Also ist er blind geworden. Y se dirigió a la ciudad. Und er ist dann in diese Stadt gegangen. Y dice que pasó 3 días encerrado. Und er war 3 Tage eingesperrt. En un versículo más abajo, cuando le manda a Ananías, Ja, und einige Verse weiter unten, da sehen wir, da kommt Ananias. y la descripción que Dios le dice de Ananías sobre Pablo, Ja, und die Beschreibung, die Ananias über Paulus gibt, no le dice, él tiene hambre, ja, da steht nicht, sagt nicht, er hat Hunger. él está miedoso porque está ciego. Er hat Angst, weil er jetzt blind ist. Simplemente le dice, anda porque él está orando. Ne, geh dahin, weil er betet. Ananías también fue obediente. Ananias war auch gehorsam. ¿Eh? Si nosotros sabemos todo lo que fue
Saulo, antes de llamarse Paulo, Ne, wenn wir wissen, was Saulus, also bevor er Paulus sich nannte, war, wer er war als Saulus, podríamos decir que era un serial killer, ne, könnte man sagen, er war ein Serienkiller. porque dice la palabra que perseguía a los cristianos, Weil das Wort sagt, er hat die Christen verfolgt, perseguía a los discípulos de Jesús para matarlos, er hat die Jünger Jesu hat er verfolgt, um sie zu töten, hasta que tiene ese encuentro con Jesús. als er diese Begegnung mit Jesus hatte. Y en ese momento fue su cambio radical. Und in diesem Moment hat er eine radikale Veränderung erfahren. No dijo, bueno, ahora voy a pasar, tengo que seguir un curso, Er hat nicht gesagt, okay, ich muss jetzt ein paar Kurse durchlaufen, tengo que empezar a ver qué más lo que puedo hacer. ne, ich muss schauen, was ich tun kann. En la historia continúa y dice que pasó los 3 días solo. Also er war die 3 Tage alleine. Después dice que compartió algunos días con los discípulos. Und da war er einige Tage mit Jüngern zusammen, Dice donde que él se estaba llenando de todo lo que los discípulos habían aprendido con Jesús. ne, wo er sich am Auffüllen war mit all dem, was die Jünger von Jesus gelernt haben. Die haben ihm das erzählt und er hat es aufgesogen. Y en el versículo 20 podemos leer, Und im Vers 20 können wir lesen, y dice, enseguida predicaba a Cristo en las sinagogas diciendo, este era el Hijo de Dios. und da begann er auch schon in den Synagogen der Stadt zu verkünden, dass Jesus der Sohn Gottes ist. ¿Qué nos está impidiendo a nosotros predicar la palabra del Señor? Was hindert uns daran, das Wort Gottes zu verkünden? ¿Qué nos está impidiendo buscarle al Señor por medio de la oración? Was hindert uns daran, Gott zu suchen inmitten des Gebets? ¿Qué nos está impidiendo, hermanos? Was hindert uns daran? Y después nos lamentamos el por qué todo este caos que estamos viviendo. Und dann lamentieren wir oder dann beklagen wir uns über den Chaos, den wir gerade erleben. Nos debemos lamentar con nosotros mismos. Wir müssen uns selbst über uns selbst beklagen. Y decir, tú no estás haciendo nada. Du machst nichts. ¿Qué esperas que el otro haga si tú no empiezas? Was erwartest du, dass der andere tun soll, wenn du nicht selbst anfängst? Pero nosotros somos tan cómodos Aber wir sind so bequem, que siempre estamos esperando que sea el otro el que dé el primer paso. ne, wir sind so bequem, dass wir warten, dass der andere den ersten Schritt tut. Y él está esperando que yo dé el primer paso. Und der andere wartet, dass ich den ersten Schritt tue. Y a la final nadie da el paso que Und tiene dann am que dar. Ende macht niemand einen Schritt. Y nos quedamos estancados en esa comodidad. Und dann stecken wir fest in dieser Bequemlichkeit Y nos quedamos estancados en ser eso, simplemente oidores. ne, und da bleiben wir einfach fest und wir sind einfach nur Hörer des Wortes. Estamos llamados a accionar nuestra fe. Wir sind dazu berufen, unseren Glauben in die Tat umzusetzen. Podemos estar llenos de tanta sana doctrina, Wir können so voll sein von einer gesunden Lehre, pero si no la podemos en evidencia con nuestras acciones, con nuestros hechos, aber wenn wir das, was wir wissen, nicht in die Tat umsetzen mit unseren Taten, ¿qué estamos haciendo? was machen wir dann? Nos estamos engañando a nosotros mismos. Wir betrügen uns selbst. Nos estamos volviendo, como dice la palabra, oidores olvidadizos. Ne, dann werden wir, so wie das Wort Gottes auch sagt, wir werden Zuhörer, die vergessen. Muchas veces somos confrontados con la palabra, quien más, quien menos. Ne, wir werden oft mit dem Wort Gottes konfrontiert, einige mehr, einige weniger. ¿A quién no le ha pasado que recibe una prédica, escucha una prédica Wem ist es schon nicht passiert, dass er eine Predigt zuhört y dice, wow, und man sagt dann, wow, fue diseñada para mí? die Predigt war für mich designt. Es como que me hubiesen estado leyendo la hoja de vida. Ne, ist so, als ob man mir die Leviten liest. Wow, tengo que empezar a hacer algo. Wow, ich muss anfangen, etwas zu tun. En ese momento de la emoción Und in dieser Moment der Emotion, empezamos a hacer planes. Wow, voy a cambiar esto, esto y esto y esto. dann fangen wir an, Pläne zu schmieden. Ich werde dies ändern, das machen, das andere ändern. Terminó la prédica, Die Predigt ist vorbei. nos detenemos a conversar un rato aquí, Ne, wir bleiben vielleicht hier, quatschen ein paar Minuten. salimos Wir gehen raus y nos olvidamos. und wir vergessen. Y así esperamos hasta el próximo domingo Und so warten wir bis nächsten Sonntag.
Y nos hemos sentido cómodos así. Und so war es bequem für uns. Y nos hemos acostumbrado a eso, Und wir haben uns dran gewöhnt, que necesitamos que venga alguien a despertarnos. ne, dass jemand zu uns kommt, der uns aufweckt. El año pasado vino una visita inesperada Ne, letztes Jahr kam ein Besuch, das war unerwartet y todos lo conocen. und alle kennen ihn. Todas las noticias lo hablan. Ne, die ganze Nachrichten sprechen davon. Desde hace un año tenemos de visita el coronavirus. Ne, seit über ein Jahr haben wir als Gast den Coronavirus. ¿Y nosotros qué estamos haciendo? Und was machen wir? Nos hemos acomodado Wir haben uns schon dran gewöhnt. cuando el Señor dice que debemos no tener temor, Ne, wenn der Herr sagt, wir brauchen keine Angst zu haben, pero nosotros ¿qué hacemos? aber was machen wir? Estamos abrigaditos con el temor. Ne, wir haben Angst. Estamos tan cobijados con el miedo Ne, wir sind so sehr mit der Angst beschäftigt, que nos hemos olvidado de actuar según la palabra. dass wir vergessen haben, nach dem Wort zu handeln. Cuando dice que somos más vencedores, Ne, wenn da steht, dass wir mehr als Sieger sind, pero nos comportamos como perdedores. aber wir verhandeln uns wie Verlierer. Todos conocen la historia acerca de cuando Jesús manda a sus discípulos y les dice, súbanse a la barca y me esperan, que yo aquí termino lo que tengo que hacer. Ne, alle kennt die Geschichte, wo Jesus seine Jünger schickt, hier steigt ins Boot und ich mache hier meine Sache, die ich tun muss. ¿La conocen? Kennt ihr die Geschichte? Y si no la conocen, la pueden leer en Mateos 14 del 22 al 33. Ja, und wenn ihr sie nicht kennt, dann könnt ihr lesen Matthäus 14, Verse 20 bis 33. ¿Eh? 20, ja. La historia dice que Jesús Also die Geschichte erzählt, dass Jesus dice a sus discípulos, súbanse a la barca y me esperan que yo iré después. er sagt, geht, steigt ins Boot, fahrt schon mal los, ich komme nach. ¿Qué pasó en la mitad de la noche? En Was- la mitad del, bueno, en la cuarta vigilia dice la palabra. Ja, was ist dann so am Anfang der Nacht passiert? Was steht da im Wort? Dice que la barca estuvo en una tormenta. Das Boot ist dann in einem Sturm geraten. ¿Ustedes piensan que Jesús no sabía que iba a haber una tormenta? Denkt ihr, dass Jesus nicht davon wusste? Claro que lo sabía. Natürlich wusste er es. Él es el dueño, el creador de todo. Er ist der Schöpfer von allem. Dice que los vientos y todo obedecen a su voz. Dass die Winde und alles gehorsam sind nach seiner Stimme. Ahora viene la pregunta. Und jetzt kommt die Frage, ¿Por qué les envió wieso hat er sie dorthin geschickt? si él sabía que había la tormenta? Wenn er wusste, da kommt ein Sturm. ¿Por qué? Warum? Por una simple razón. Einfacher Grund. Ellos tenían que aprender. Sie mussten lernen, Aprender a reconocer quién fue el que les envió. zu erkennen, wer hat sie dorthin geschickt. Y vemos que fue Jesús el que les envió. Und wir lesen, dass Jesus sie dorthin geschickt hat. Y antes de eso, los discípulos ya habían visto a Jesús actuar y obrar y hacer maravillas. Und vor diesem Ereignis haben die Jünger gesehen, wie Jesus übernatürliche Dinge getan hat. Pero tenían que aprender a reconocer quién fue el que les dijo, hey, te subes a la barca y me esperas. Aber sie mussten lernen, das zu erkennen, wer sie dorthin geschickt hat. Steig ins Boot und fahr dahin. Otro punto, que tenían que crecer. Ein weiterer Punkt, sie mussten wachsen. Dice que estaban los discípulos, estaban ahí los 12. Ja, also da waren dort die 12 Jünger. Era necesario que ellos crezcan Und es war wichtig, dass sie wachsen. en hermandad, In Gemeinschaft, en solidaridad, in Solidarität, en el conversar y ver las necesidades que tiene el uno con el otro. ja, und auch miteinander sprechen und zu sehen, was braucht der andere, was braucht der nicht. ¿En qué puede el uno ayudar al otro? Wie kann der eine dem anderen helfen? Me puedo imaginar que en la mitad de la tormenta uno estaba diciendo, sube la vela, Ja, vielleicht hat während des Sturms der eine gesagt, hier, pack die Segel ein.
O al otro le dijo, coge el balde, tira agua. O sea, que empiece a sacar el agua que está... Ne, und der andere hier, schnappt dir den Eimer und packt das Wasser raus, damit wir nicht sinken. Tenían que comunicar. Estaban ellos en una cosa cerrada. Also die waren gemeinsam in einem Boot, die mussten miteinander kommunizieren. Y el otro punto, poner en acción su fe. Und der andere Punkt, halt ihren Glauben in die Tat umzusetzen. Porque más abajo podemos leer que Pedro, cuando ve a Jesús que viene caminando, Ne, weil weiter unten lesen wir, als Petrus Jesus sieht, wie er auf dem Wasser läuft, Pedro le dice, yo también lo quiero hacer. ne, da sagt Petrus, ich möchte es auch machen. Jesús le dice, bien, ven. Ne, und Jesus sagt, komm, steig aus. El Señor también nos está diciendo lo mismo. Und Jesus Ven, sagt dasselbe zu uns auch, komm, tú también lo puedes hacer. du kannst es auch tun. Porque el Señor dice que Él nos ha dado autoridad y poder, la misma que Él tenía. Ne, weil Jesus sagt, dass wir dieselbe Autorität haben, wie er die hatte. Y le dice a Pedro, ven. Und sagt zu Petrus, komm. Pedro en ese momento lleno de fe, Petrus in diesem Moment voll vom Glauben, se baja del barco steigt vom Boot herab y empieza a caminar. und fängt an, aufs Wasser zu laufen. Dice que empieza a caminar, me imagino habrá dado 4 pasos, ¿no? Ne, also das Wort sagt, er fing an, aufs Wasser zu laufen. Vielleicht hat er 3, 4 Schritte. Lo hizo, Er hat es gemacht. pero luego vienen todas las preocupaciones, todo lo que está alrededor, Aber dann kommen diese ganzen Sorgen, all das, was um ihn herum war. porque él dice que desvió su mirada y empezó a ver la tormenta, el agua, Weil dann sieht man, hat er seinen Blick von Jesus abgewandt und hat den Sturm und das Wasser gesehen. ¿y qué empezó a hacer? Und A was fing er an? hundirse. Er fing an zu sinken. Y nosotros nos hundimos muchas veces en todos los problemas, en todas las situaciones, Und wir sinken oft in all den Problemen, in all Situationen, porque no activamos nuestra fe. weil wir unseren Glauben nicht aktivieren. Es necesario que activemos nuestra fe, hermanos, Es ist wichtig, dass wir unseren Glauben aktivieren. porque el Señor dice que si tenemos fe podemos decir a los montes que se muevan. Ja, weil Jesus sagt, wenn wir Glauben haben, können wir den Bergen sagen, dass die sich wegbewegen. Realmente podemos decir que estamos activados en nuestra fe, Können wir wirklich sagen, dass unser Glaube aktiviert ist? especialmente en este último tiempo, Speziell in dieser letzten Zeit. cuando el Señor dice que está con nosotros todos los días, Ja, wenn Jesus sagt, dass er alle Tage bei uns sein wird. que ninguna peste ni nada nos alcanzará. Dass kein Leid oder Sonstiges uns erreichen wird. ¿Lo estamos creyendo? ¿Lo estamos viviendo? Glauben wir es? Leben wir es? No. Nein. Duele decir, pero no lo estamos viviendo. Es ist Schmerz zu sagen, aber wir leben es nicht. Entonces, ¿qué es lo que estamos haciendo acá, hermanos? Also was tun wir dann hier, Geschwister? Nos hemos convertido simplemente en oidores, Wir haben uns einfach in Zuhörer verwandelt, simplemente para callar mi alma einfach um meine Seele zu besänftigen. y decir, sí, soy cristiano, yo asisto, mira. Ne, ich bin Christ, ich nehme teil, sieh doch. Oración que hay, oración que estoy. Ne, Gebet, da bin ich dabei. Alguna reunión, ahí estoy. Einige Versammlungen, da bin ich auch dabei. Todos los domingos me ven sentada. Jeden Sonntag seht ihr mich dort sitzen. Sí, te veo. Ja, ich sehe dich. ¿Están tus obras acompañando lo que estás escuchando? Ne, deine Werke, spiegeln die das wider, was du zuhörst? Es de vital importancia Es ist wichtig, que pongamos a accionar nuestra fe dass wir unseren Glauben in die Tat umsetzen. y después podamos decir todos unánimes Und dass wir dann alle gemeinsam sagen können, lo que dice en Mateo 14:33, es el final de la historia de la tormenta. ne, was in Matthäus 14,33 steht, ist der letzte Vers von dieser Geschichte. Y dice, entonces los que estaban en la barca vinieron y lo adoraron, diciendo, verdaderamente eres Hijo de Dios. Ne, da fielen sie alle vor Jesus nieder und riefen, du bist wirklich der Sohn Gottes. Podemos nosotros realmente con nuestras acciones reflejar al Hijo de Dios. Können wir wirklich mit unseren Aktionen den Sohn Gottes widerspiegeln? ¿Estamos realmente haciendo lo que el Señor espera de cada uno de nosotros? Tun wir wirklich das, was der Herr von uns erwartet? Ya
Él nos dio todo lo necesario. Er hat uns schon alles gegeben, was wir brauchen. Él nos llama a hacer cosas pequeñas, a empezar por algo pequeño. Ja, er ruft uns, dass wir mit kleinen Dingen anfangen. Él no nos dice, ahora ya aceptaste a Cristo y te vas a la China y empiezas ahí a evangelizar. Er sagt nicht, wenn wir gerade Jesus angenommen haben und frisch bekehrt sind, so jetzt steh auf und geh nach China und fang an zu evangelisieren. Tenemos que dar paso a paso con Jesús Wir müssen Schritt für Schritt mit Jesus gehen y crecer. und wachsen. Y Él nos llama. Und er ruft uns Y Él nos dice primero, arrepiéntete. und er sagt erst, tu Buße. Y con el arrepentimiento nos acercamos a Dios. Estamos obedeciendo lo que Él está diciendo. Ja, und mit der Buße, da sind wir gehorsam und dann nähern wir uns zu ihm. Dice, perdónense los unos a los otros. Und dass wir uns gegenseitig vergeben sollen. Eso es algo que lo tenemos que hacer. Und das ist etwas, was wir tun müssen. Pero qué difícil que es perdonar. Aber es ist schwierig zu vergeben. ¿Quién dice que es fácil perdonar? Wer sagt denn, vergeben ist einfach? Es difícil, ¿verdad? Es ist schwierig, nicht wahr? Y Jesús dice a Pedro Und Jesus sagt zu Petrus, que no es necesario perdonar una vez, es reicht nicht aus, nur einmal zu vergeben 3 veces. oder 3-mal. Jesús dice que debemos perdonar 70 veces 7. Ne? Jesus sagt 70 mal 7. O sea, debemos aprender a perdonar. Also bedeutet, wir müssen lernen zu vergeben. Debemos empezar a perdonar. Wir müssen anfangen zu vergeben. Las buenas prácticas producen buenos hábitos en nosotros. Ja, also die guten Praktiken führen dazu, dass wir ja gute Gewohnheiten entwickeln. Acerca del perdón, ¿eh? Zum Beispiel bei der Vergebung. Nos debemos obligar a nosotros a perdonar. Wir müssen uns zwingen zu vergeben. Porque si lo que no va a venir libremente ese perdón. Diese Vergebung, die kommt nicht frei. ¿Eh? Porque no es difícil perdonar a alguien que te ha hecho algo. Es ist nicht einfach, jemandem zu vergeben, wenn er dir wehgetan hat. Un pequeño ejemplo. Ein kleines Beispiel. ¿Eh? Yo lo llamaba el abrazo perdonador. Ich nenne es halt die Umarmung der Vergebung. Y aquí están mis hijos. Und hier sind meine Kinder. Y yo ponía en práctica con ellos. Und das habe ich mit denen in die Praxis umgesetzt. Cuando eran pequeños Als sie klein waren y se ponían a pelear, und angefangen haben zu streiten, y el uno empezaba solo con una caricia, ja, und der eine fing an, ihn, ja, so mit so einem kleinen Schlag, y el otro le respondía con una pequeña, grande caricia, und der andere dann hat geantwortet mit einem kleinen, größeren Schlag. y terminaban llorando. Und dann fing die an zu und das endete in Weinen. Y venían de mamá, Und dann kamen die zu Mama. él me hizo esto. Er hat das mit mir getan. No, él empezó. Nein, er hat aber angefangen. Entonces, lo que yo empecé a hacer, Und was ich dann anfing zu tun, porque no le podía dar la razón al uno ni al otro, weil ich konnte nicht dem einen Recht geben oder dem anderen, sino que tenían que aprender ellos mismos a solucionarlo, also wir mussten ja lernen, das selbst unter sich zu klären. los ponía uno al frente del otro, Ja, da habe ich die da so hingestellt, dass die sich gegenseitig anschauen konnten, also einer gegenüber den anderen, a que se abracen. dass die sich umarmen sollen. Y empezaban primero, Und dann fing der Erste an, es por tu culpa. ist wegen deiner Schuld. No, es por tu culpa. Ist deine Schuld. Tú empezaste. Du fingst an Y así. und so weiter. Las primeras veces duró mucho tiempo, Die ersten Male hat es lang gedauert, porque no daban el brazo a torcer. ne, weil niemand wollte halt nachgeben. Pero como ya sabían que siempre había el abrazo perdonador, Weil die wussten, dass es gab diese Umarmung der Vergebung. ya después el tiempo se iba cortando. Die Zeit danach wurde immer kürzer Y más corto, und kürzer. hasta el punto cuando ya venían y Ne, les escuchaba que estaban peleando, war dann der Punkt, wo ich dann also gehört habe, sie waren sich am Streiten. yo solo me acercaba Da habe ich mich einfach nur genähert y se ponían bien. und dann war alles gut.
No sé si era porque ya no se querían estar abrazados, ¿no? Ich weiß nicht, ob sie sich einfach nicht mehr umarmen wollten. Pero ese es un pequeño ejemplo. Aber das ist nur ein kleines Beispiel. Nos debemos obligar a coger una costumbre. Ja, wir müssen uns zwingen, dass es eine Gewohnheit wird. ¿Ne? Para perdonar debemos empezar a practicar el perdón. Ne, um zu vergeben, wir müssen es in die Tat umsetzen, wir müssen es lernen. No es fácil, Es ist nicht einfach. pero lo tenemos que hacer porque el Señor lo manda. Ja, wir müssen es tun, weil der Herr es von uns verlangt. Está puesto en la oración que Jesús enseñó. Es ist in dem Gebet drin, was Jesus uns gezeigt hat. Dice, perdona mis pecados, Ver- así como yo perdono a los que me ofenden. Vergib meine Sünden, so wie ich die vergebe, die mir wehtun. Entonces, miren, esas son las pequeñas cosas que estamos llamados a hacer, a practicar día a día. Das sind die kleinen Dinge, die wir tun sollen, Tag für Tag. Und dazu sind wir berufen. A Dios no le impresionamos con lo que decimos. Ja, dem Herrn beeindrucken wir nicht mit dem, was wir sagen. A Él lo que le conmueve, a Él lo que le llega, a Él lo que le activa es nuestra fe. Ja, was ihn bewegt, was ihn aktiviert, ist unser Glaube. Es lo que nosotros estamos poniendo en práctica. Ist das, was wir in die Tat umsetzen. Jesús en la cruz, después de que le hicieron todo lo que le hicieron, Ja, Jesus am Kreuz, nachdem die all das getan haben, was die mit ihm getan haben, ¿qué fue lo que dijo? was hat er gesagt? Le dijo al Padre, Padre, perdónales porque ellos no saben lo que hacen. Er hat gesagt, Vater, vergib ihnen, denn die wissen nicht, was die tun. Y sabemos lo que hicieron con Jesús. Und wir wissen, was die mit Jesus getan haben. Y nosotros podemos pasar años, siglos Und wir, enojados con una persona simplemente por no tomar la decisión de perdonar. und wir können Jahre, Jahrzehnte mit jemandem sauer sein, weil wir halt nicht vergeben wollen. Así estamos, por ejemplo, llamados a ayudar. Wir sind auch dazu berufen, zu helfen. Estamos haciéndolo. Tun wir es? El Señor nos está llamando. Visiten los enfermos. Ja, der Herr ruft uns, wir sollen die Kranken besuchen. Lo estamos haciendo. Tun wir es? Realmente lo estamos haciendo. Tun wir es wirklich? Nos podemos parar y decir, sí, Señor, yo soy una hacedora de tu palabra. Können wir aufstehen und sagen, ja, Herr, ich bin ein Täter deines Wortes? Wow. El Señor dice en Juan 4:34, Der Herr sagt in Johannes 4,34, Jesús lo dijo, ¿no? Jesus sagt das, Mi comida es que haga la voluntad del que me envió y que acabe su obra. Jesus erwiderte, meine Nahrung ist, dass ich den Willen dessen tue, der mich gesandt hat und das Werk vollende, das er mir aufgetragen hat. Dice que hacer la voluntad del Padre era su alimento diario. Ja, das heißt, seine tägliche Nahrung war, den Willen des Vaters zu tun. Wow, qué poderosa comparación con eso de ser alimento. Ja, also was für einen mächtigen Vergleich, dass das halt wie eine Nahrung ist. Porque nosotros necesitamos el alimento Weil wir brauchen die Nahrung para todo. für alles. Si estamos aburridos, necesitamos comer. Ne, wenn es so langweilig ist, brauchen wir Essen. ¿Eh? Comer, comer, comer. Wir essen, essen und essen. Y el Señor dice, mi comida es hacer la voluntad del Padre. Und der Herr sagt, dass meine Nahrung, das ist, den Willen des Vaters zu vollenden. Que también nosotros pongamos ese clic en nosotros. Ne, dass es in uns auch Klick macht. Señor, que mi alimento sea hacer tu voluntad. Herr, dass meine Nahrung ist, dein Willen zu vollenden. Sé que al inicio va a ser difícil, Ich weiß, dass der Anfang schwer sein wird, pero es necesario. aber es ist wichtig. Yo necesito un avivamiento en mi iglesia. Ich brauche eine Erweckung in meiner Gemeinde. Yo necesito un despertar en mí. Ich brauche eine Erweckung in mir selbst. Estamos llamados a accionar nuestra fe en casa. Ja, wir sind dazu berufen, unseren Glauben auch zu Hause zu leben. No es fácil, Es ist nicht einfach, porque no somos perfectos. weil wir sind nicht perfekt. En cada situación caemos, resbalamos. In jeder Situation fallen wir, rutschen wir aus. Pero el Señor dice que Él nos sostiene. Aber der Herr sagt, er hält uns fest. Muchas veces nos faltamos el respeto entre los más cercanos. Oft fehlt uns der Respekt zwischen den Leuten, die uns ganz nahe stehen. Pero el Señor dice, no, levántate, perdona.
Und der Herr sagt aber, dass wir aufstehen sollen und vergeben sollen. No permitas que el sol cubra tu enojo. Ne, wir sollen nicht zulassen, dass die Sonne untergeht, bevor wir um Vergebung gebeten haben. Y si en eso ya empezamos a accionar nuestra fe, Und wenn wir in diesen kleinen Dingen schon anfangen, unseren Glauben in die Tat umzusetzen, nos va a ser más fácil irlo perfeccionando. wird es einfacher für uns zu sein, es zu perfektionieren. En Filipenses 4:9 In Philipper 4, Vers 9 dice, lo que aprendisteis y recibisteis y oísteis y visteis en mí, esto haced, y el Dios de paz estará con vosotros. Haltet euch bei allem, was ihr tut, an die Botschaft, die euch verkündet worden ist und die ihr angenommen habt. Lebt so, wie ich es euch gesagt und vorgelebt habe. Dann wird der Gott des Friedens mit euch sein. Dice, lo que hemos aprendido, lo que hemos recibido, lo que hemos oído, Das, lo was- que hemos visto, Das, was wir gesehen haben, was wir gehört haben, was wir empfangen haben, all das, todo lo debemos poner por práctica, todo lo debemos empezar a hacer. das alles müssen wir anfangen zu tun, in die Praxis umzusetzen. Y la gran recompensa que el Dios de paz estará con cada uno de nosotros. Und die große Belohnung wird sein, dass der Gott des Friedens mit uns sein wird. Colosenses 3:17 In Kolosser 3, Vers 17 para que podamos entender que el hacer debe ser hecho con amor. dass all unsere Taten auch mit Liebe oder dass die Liebe all diese Taten begleiten soll, Que sea movido por el amor de Jesús a hacer. ne, dass der Motor die Liebe Gottes ist, No simplemente que ahora tomemos la decisión hacer por hacer. dass wir jetzt nicht einfach so die Entscheidung treffen, okay, wir tun es und einfach so. Aquí nos da el consejo Ne, hier ist der Ratschlag, y dice, y todo lo que hacéis, sea de palabra o de hecho, hacedlo todo en el nombre del Señor Jesús, dando gracias a Dios Padre por medio de él. alles, was ihr sagt und alles, was ihr tut, soll im Namen von Jesus, dem Herrn, geschehen und dankt dabei Gott, dem Vater, durch ihn. Que todo lo que hagamos, Dass alles, was wir tun, que lo hagamos en el nombre de Jesús. dass wir all das im Namen Jesu tun Que sollen. todo lo que hagamos, lo hagamos movidos por el amor de Jesús. Ne, dass uns das bewegt, dass die Liebe Jesu uns dazu bewegt, es zu tun. Y si dejamos que ese amor maneje nuestra vida, Und wenn wir zulassen, dass diese Liebe unser Leben führt, realmente nos vamos a convertir en hacedores. dann werden wir wirklich zu diesen Täter des Wortes. Que esta mañana nos comprometamos, no conmigo, no con Daniel, no con el pastor, Ne, dass wir heute Morgen uns verpflichten, nicht mit Maggie, mit mir oder mit dem Pastor, sino con cada uno, So- o sea, uno mismo. dass wir uns selbst sozusagen verpflichten, Me comprometo con Dios. Yo te elijo a ti. ne, dass wir uns mit Gott verpflichten, dass wir die Entscheidung treffen, ich wähle dich aus. Yo elijo ser obediente a tu palabra. Ich wähle aus, gehorsam deinem Wort zu sein. Yo elijo poner por acción tu palabra. Ich entscheide mich dafür, deine Worte in die Tat umzusetzen. Y después las bendiciones del Señor vendrán. Und der Segen, der kommt danach. Porque si nosotros elegimos ser hacedores de su palabra, Weil wenn wir uns dazu entscheiden, nach seinem Wort zu handeln, dice que sus bendiciones nos perseguirán, no nosotros a ellas. ne, dann wird der Segen Gottes uns verfolgen und wir verfolgen nicht den Segen Gottes. Bueno, queridos hermanos, eso era lo que yo quería compartir con ustedes. Liebe Geschwister, das ist das, was ich euch teilen wollte. Y antes de terminar con una oración, Und bevor ich mit einem Gebet enden wollte, desearía que escuchen estas dos canciones möchte ich, dass ihr diese zwei Lieder hört y que realmente digamos, mi corazón está dispuesto a entregarse a ti. und dass wir auch wirklich sagen, dass dass ich mein Herz dir geben möchte. Y que todo lo que decidamos Und dass all das, was wir entscheiden, sea movido por el amor que le tenemos a Jesús, halt durch die Liebe Gottes bewegt wird, quien pagó un precio tan alto por cada uno de nosotros, der einen großen Preis für jeden Einzelnen von uns bezahlt hat, porque somos valiosos. weil wir wertvoll sind. Pero Él nos compró no para estar sentados acá. Aber er hat den Preis nicht bezahlt, dass wir einfach hier sitzen sollen. Él nos compró para que
cada uno empiece a ser un hacedor de la palabra. Er hat den Preis bezahlt, dass jeder einzelne von uns nach seinem Wort handelt. Porque ahí sí vamos a tener un movimiento que sacuda la tierra. Weil dort werden wir dann diese Erweckung sehen, die die Erde erschüttern wird. Escuchemos con atención Dass wir diese 2 Lieder uns anhören y que el Señor nos bendiga grandemente. und dass der Herr uns reich segnet. Oh, wie sehr ich sie liebe, Ruhe in deiner Nähe, aller Lärm vergeht. Nun sprich zu mir, Herr, nur um dich soll es gehen. Ich halt inne und höre, und nichts lenkt mich ab. Herr, ich weiß, mein Herz will mehr von dir. Mein Herz sucht neu nach dir, so geb ich alles dir. Ich will, dass deine Liebe mich umgibt, überwältigt wie du bist. Meine Sehnsucht ist, dich tief zu kennen. Herr, dafür öffne ich mich neu. Werf die Ängste über Bord, sehne mich nach einem Stück vom Himmel. Oh, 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 oh. Wie die Wärme am Morgen, wie die Kühle am Abend. Ich atme dich ein, verliebst an mein Sein. Niemals hast du gezögert, schenkst mir all deine Liebe. Sie ist süßer denn je. Herr, ich weiß, mein Herz will mehr von dir. Mein Herz sucht neu nach dir, so geb ich alles dir. Ich will, dass deine Liebe mich umgibt, überwältigt wie du bist. Meine Sehnsucht ist, dich tief zu kennen. Herr, dafür öffne ich mich neu, werf die Ängste über Bord, sehne mich nach einem Stück vom Himmel. Ich öffne mein Herz weit für dich. Ich öffne mein Herz weit für dich, Herr. Bewirke, was nur du kannst. Jesus, nur dein Wille soll geschehen. Ich öffne mein Herz weit für dich. Ich öffne mein Herz weit für dich, Herr. Bewirke, was nur du kannst. Jesus, nur dein Wille soll geschehen. Ich öffne mein Herz weit für dich. Ich öffne mein Herz weit für dich, Herr. Bewirke, was nur du
Jesus, nur dein Wille soll geschehen. Ich will, dass deine Liebe mich umgibt, überwältigt wie du bist. Meine Sehnsucht ist, dich tief zu kennen. Herr, dafür öffne ich mich neu, werf die Ängste über Bord, sehne mich nach einem Stück vom Himmel. Ich will, dass deine Liebe mich umgibt, überwältigt wie du bist. Meine Sehnsucht ist, dich tief zu kennen. Herr, dafür öffne ich mich neu, werf die Ängste über Bord, sehne mich nach einem Stück vom Himmel. Ich will, dass deine Liebe mich umgibt, überwältigt wie du bist. Meine Sehnsucht ist, dich tief zu kennen. Herr, dafür öffne ich mich neu, werf die Ängste über Bord, sehne mich nach einem Stück vom Himmel. Ich will, dass deine Liebe mich umgibt, überwältigt wie du bist. Meine Sehnsucht ist, dich tief zu kennen. Herr, dafür öffne ich mich neu, werf die Ängste über Bord, sehne mich nach einem Stück vom Himmel. Señor, desde el vientre escogido soy, fui llamado solo para ti. Bendito soy si vivo en obediencia a ti, oh Dios. Pues día a día el pecado viene, me llama. Día a día circunstancias vienen, me llaman, día tras día vienen tentaciones, me llaman, día tras día el pecado viene, mas yo elijo a Dios, yo elijo ser amigo de Dios, yo elijo a Cristo día tras día. Ya moría mi vida, ahora vivo la vida de Dios. Mas yo elijo a Dios, yo elijo ser amigo de Dios, yo elijo a Cristo día tras día. Ya moría mi vida, ahora vivo la vida de Dios. Señor, yo nací para llamarte Dios, yo nací para llamarte Padre y estar a tu lado. Señor, desde el vientre escogido soy, fui llamado solo para ti. Bendito soy si vivo en obediencia
angustias vienen, me llaman, día tras día vienen tentaciones, me llaman, día tras día el pecado viene.